Vorsichtiger wärst du. Ich kann es nochmal allein bitte. Ja, rein da, oder? Was? Ist das ein Video oder was? Tu mal den Stuhl weg. Na, das ist recht und so. Willst du da? Komm doch mal gleich wieder. Nein, sagt sie. Nein, sag ich, mach meinen Zoden verlassen. Ja, ich glaube ja.